Ja, jetzt sind wir hier auf dem Höhenweg zwischen der Himmelsleiter und der Weinkanzel. Im Volksmund heißt der Weg Panoramaweg, ist aber falsch. Eigentlich heißt er Niedernbergweg. Immer wieder kann man sehen, wie schön die Weinberge angelegt sind, auch mit Durchgängen zu der Träpple. Wenn man sich das anguckt, dann sieht man auch, dass klar ist, warum das hier mehr kosten muss. Ein Steillagenwängert macht 4-mal mehr Arbeit notwendig als ein Wängert unten in der Ebene oder oben in der hohen Ebene. Also ist schon klar, aber dafür wachsen hier auch ganz andere Trauben und aus denen kann man natürlich auch ganz tolle Premiumweine machen. So ein Rosenbusch sieht natürlich sehr schön aus, hat aber darüber hinaus auch noch eine nützliche Bedeutung, denn die Rose ist empfindlicher als ein Weinstock und so ist die Rose hier nicht nur Zierde, sondern auch eine Zeigepflanze. Wenn es nämlich zu Mehltau oder sowas kommen sollte, dann kann man das zuerst an der Rose sehen und dann weiß man, oh, jetzt entsteht Druck, der könnte auf den Weinstock auch aufgreifen und das kann man natürlich verhindern, indem man rechtzeitig die Pflanze schützt. Weil es so wahnsinnig anstrengend ist und man tatsächlich seine Knie kaputt macht mit diesen ganzen Lasten. Früher hat man sich total abgeschafft. Wenige Leute sind so fit im Alter angekommen wie heutzutage. Hat man sich schon bald auch auf Hilfsmittel besonnen und hier gibt es einen schönen Schrägaufzug, mit dem man die Gerätschaften runter und die vollen Traubenbutten hochfahren kann bei der Lese. So, da unten sind wir eingestiegen zur Himmelsleiter und sind dann hier den Weg hochgekommen bis auf den Tobel und von dort aus sind wir dann weiter nach links gelaufen. Ja, und was ist jetzt hier schöner als ein roter aus Besigheim, ein Trollinger mit Lemberger Trocken? Nix. Also ein Wein aus Steillagen, das ist natürlich was Besonderes. Den kann man immer bringen. Zum Vesper, wenn man sich selber mal was gönnt, nachdem man einen Wengert geschafft hat, oder auch wenn man hier hochgeschnauft ist und sich das quasi verdient hat. Und natürlich zu einer trockenen Brezel, das ist schon mal das Erste. Die schwäbische Brezel ist sowieso das wichtigste Vesper, kann man immer brauchen, ob das von der Taufe ist oder bis hin zur Beerdigung, dazwischen Stehempfänge, Geburtstag, Jubiläum, mit der Brezel ist immer richtig. Ja, dann probieren wir den mal. Wunderschön, rubinrot. Schnuppern wir mal rein. Ich probiere mal, auch wenn ihr nichts seht. Ganz klasse. Schön trocken. Und schmeckt so ein bisschen nach Sauerkirsche. Kann man echt bringen. Auf euer Wohl. Hey Leute, hat's euch gefallen? Dann guckt doch öfter mal in meinen Kanal rein. Oder auf meine Homepage, da hat's ein ganz nettes Programm. Bei uns ist nämlich etwas Butter.